Ja, so, mein Baby, was möchtest du? Aber dort bin ich, gell? Es hat keiner Zeit. Die Jenny, die kommt gleich heim. Nebenjob nachgehen. Etwas ruhiger arbeiten. Das mach ich schon hier. Oh, eine Rauferei, seht das. Gottes Willen. Aber jetzt is relativ ruhig geworden, gell? Kein Action mehr. Das dauert ein bissel. Da hinten könnt mal auch weiter gebastelt, gell? Wobei, verkaufen. So, pass auf. Macht lieber er da. War ja sein Werk, gell? Wow, 54 Fahrzeuge wurden gelöscht. Da war ja einiges unterwegs. Ja, wo is denn die Jenny jetzt? Ich glaub, die kommt heim. An einem Rennturnier für Fortgeschrittene teilnehmen. Die Wünsche von einem Pferd, ha? Ja, was is denn das da? Ein Werwolf. Begrüßen. Hat er vergessen, dass ich die begrüß. Ja, kann ich nicht die Polizei rufen, ha? War eine Stalkerin vor der Tür. Und das Pferdl schlaft im Steh, seht das. Praktisch. Das tu ich auch immer. Ja, tut die zocken. Das mein ich, tust du nicht. Geht erst mal duschen und dann was essen. Nein, jetzt hab ich da einen Goldfisch. Den Goldfisch kann ich grad präparieren. Scheiße. Ich wollt, den kann ich essen. Seht das. Als Mitternachtsimbiss. Einfach mal eine rohe Paprika. Ja, genauso. Der Snack für zwischendurch. Hab ich mal wieder lauter Krempel dabei, gell? Plasmasaft, was hat der? Der hat schon wieder Durst. Und bei Gelegenheit könnt er mal seine Pisse wegwischen, gell? Die liegt immer noch da. Und wieder mal ist Bett besetzt. Sie kann das eigentlich verkaufen, oder? Fähigkeiten. Man muss sagen, die is auch ziemlich begabt, gell? Da kimmt scho. Un der schweißt umenanner, seht das. Möcht net do. So, mein Hubertus. Du stehst im Weg. Ja, sag mal, dieser Butler. Ist der emol wach, ha? Der kannt mir eigentlich was zum Essen kochen, aber der schloft. Der schloft bis um 7. Un dann kannt der Mikey eigentlich wieder trainieren, oder? Er hat ja sonst nix zum tun. Wenn möglich schweißfrei. Hey. Das Pferdl geht ab. Ja, sag mal. Ist der Willi schon gealtert, ha? Was, in 14 Tagen? Ja, was jetzt? Das waren vorher ein Tag noch, oder? Oder täusch ich mich? Was geht da? Es gingen Gerüchte um, dass sich der Mikey geprügelt hat. Recht haben's. Er hat einer grad die Wahrheit ausgeprügelt, gell? Und die Carla hat Geburtstag. Ja, da schau her. Junge Erwachsene. Und die wird jetzt erwachsen. Das heißt, wir brauchen einen Kuchen. Zeig das. Der infernale Geburtstagskuchen. Und der brennt wie Zunder. Okay, Buam. Ihr seid so eingeladen. Pferd ohne Sattel reiten. Warum tut man das? Ja, sag mal, was ist das für ein Gejaule da? Wer stirbt? Ein Gemüseburger. Ja, schau dir das an. Zeig das, die ganze Familie ist versammelt. Und mein Pferdl frisst mir die Blume zusammen. Ja, sag einmal. Meine Frisur ist weg, schau her. Na gut. Sie hat die grauenhafte Teenagerzeit hinter sich. Gourmet-Zutaten. Nein. Die kann er selber suchen. Ja, was möchten Sie? Oh, Baby. Du sollst doch deinen Gemüseburger essen. Und der hat geiles Speck immer. Praktisch. Macht immer en guten Eindruck, gell? Aber ich muss zugeben, die Frisur passt mir net. Das heißt, wir müssen die Carla ein bissel anpassen. Also nach der Brotzeit. So, mal, wo geht denn die? Wo stolziert die hin, ha? Ach so, schau dir das an. Sie macht Brotzeit am Pool. Ja gut, warum net, gell? Dafür steht er da. Sie schloft. Mit Bildhauerei 1000 Simoleons verdienen. Ja, Baby, da musst du ein bissel besser werden. Nehmen wir mal die Post. Er tanzt. Ja, sag mal, sollst du tanzen? Du sollst doch trainieren. Und zwar extrem schweißfrei. Hey, zwei Goldbarren. Na gut. Wieder mal 269 Simoleons verdient. Der Karl schloft. Ja gut, das hat er nötig. Batibusa? Check das, da ist die Carla, aber sie hat eine andere Frisur nötig. Wo ist denn die andere hingekommen? Da haben wir's doch. Check das. Die haben wir die ganze Zeit gehabt, oder? Na, die haben wir gehabt. Check das, das war die da. Aber wir könnten eigentlich was Neues ausprobieren. Wow, schön. Oder die da mit. Wart einmal, was anderes, oder? Farblich müssen wir das ein bissel anpassen. Oh Gott. Jetzt, wenn wir so haben, schaut's als, jetzt, wenn wir das so haben in der Farb, schaut das aus, als wär da gar nix. Vielleicht so, ha? Oder ich glaub, zweifarbig ist die Scheiße, oder? Wir machen das ja so, seht das? Na, so machen wir's. Der Ansatz. Die Strähnchen. Machen wir vielleicht ein bissel übertrieben, ha? Ja gut, bissel dunkler vielleicht. Oder mehr ins Blaue rein. Wobei. Machen wir so, seht das? Ja gut. Wie schaut denn aus mit Make-up, ha? Hat die sowas nötig? Jetzt, wo sie erwachsen ist, kommen die ersten Falten, oder? Da müssen wir das ein bissel überschminken. Ja gut, machen wir vielleicht einmal nicht unbedingt in Violett, oder? Das machen wir. Oh Gott. Ich glaub, rot is immer gut, oder? Ja, schön. Gottes Willen. So mache ma des. Des passt schon. Pass auf, wie schaut des aus? Geht schon, oder? Ein bissel ausgeflippter.